Hast du auch Lust auf ein richtig saftiges Karottenkräuterbrot mit Joghurt und Bärlauch? Dann nimm einfach ein paar Karotten und raspel sie richtig fein. Du kannst sie sowohl mit als aber auch ohne Schale verwenden. Füge noch ein bisschen Salz hinzu, ebenso wie Pflanzenöl. Und auf meinem Kanal dreht sich ja alles um das Backen mit natürlichen Backtriebmitteln. Deswegen folgt hier jetzt der Wasserkefir. Alternativ geht natürlich auch Hefewasser. Und für ein bisschen säuerliche Frische habe ich hier noch selbstgemachten Joghurt dazu. Den könnt ihr übrigens auch mit Hefewasser und Sauerteig ganz einfach selber machen. Ich verlinke euch die Videos mal zum Schluss. Und weil wir noch gerade Bärlauchzeit haben, habe ich meinen jetzt einmal frisch gewaschen und einmal fein geschnitten. Der kommt direkt mit hinzu. Und schon kann ich den Flachrührer von Kitty Professional mit hinzupacken, denn das wird ein richtig feuchter, flüssiger Teig. Da kommt ihr mit der normalen Teigpeitsche, also dem normalen Teigrührer, einfach nicht zurecht. Das kann ich euch schon sagen. Ich vermische die Zutaten schon mal so ein bisschen, gebe jetzt schon einmal das helle Mehl hinzu. Das ist einmal Weizenmehl bei mir gewesen. Das war jetzt, glaube ich, 405 oder 550er. Dann hatte ich noch selber Weizen-Vollkornmehl frisch gemahlen. Das geht jetzt hier schon mal mit hinein. Selbstverständlich könnt ihr die Zutaten auch mit Dinkel austauschen. Das genaue Rezept findet ihr selbstverständlich wie immer unten in der Beschreibung. Es kommt aber auch noch mal zum Schluss. Pausiert dann einfach das Video und dann könnt ihr euch einen Screenshot machen. Ich füge jetzt nun schlückchenweise das Wasser hinzu und ihr könnt das auch so machen, wenn euch der Teig einfach zu flüssig oder zu weich ist und ihr möchtet gerne ein freigeschobenes Brot haben und es nicht im Kasten backen, dann könnt ihr auch weniger Flüssigkeit nehmen. Das Rezept dazu, was dazu passt, das schreibe ich euch auch noch mal unten in der Beschreibung. So, hier wird das schön durchgeknetet und dann gebe ich jetzt hier noch mal das restliche Mehl hinzu. Und zwar habe ich mich hier für das Dinkelmehl 1050 entschieden. Einige von euch wissen schon, ich habe es ja erwähnt, ich bin so ein bisschen dabei, meine Mehlvorräte aufzubrauchen, weil ich versuche, ein bisschen antientzündlicher zu essen. Da sind Vollkornmehle besser und die versuche ich dann zukünftig komplett selber zu mahlen, dass ich Stück für Stück umstelle. Denn wie auch bei der Verwendung von Wasserkefir und Hefewasser ist kein Profi vom Himmel gefallen. In der Anfangszeit, als ich damit begonnen habe, habe ich hier und da auch noch mit Backpulver oder einem Hefewürfel gearbeitet. Mittlerweile habe ich komplett umgestellt, weil ich merke, wie viel einfacher, leckerer und besser das für mich ist. Und dieses Brot gehört da auch tatsächlich zu einem meiner Favoriten. Super lecker, wirklich. Kann ich euch sehr empfehlen und ich bin schon sehr gespannt, wie es euch schmecken wird. Schreibt es mir bitte unbedingt in die Kommentare und falls ihr da Bilder habt, wenn ihr es nachbackt, verlinkt mich gerne auch auf Facebook, Instagram. Da freue ich mich immer riesig darüber. So, und ich gebe den Teig jetzt hier in eine gefettete Schale. Also ich kann generell empfehlen, Hefeteige in Glasschalen aufgehen zu lassen. Da könnt ihr es am besten beobachten. Und weil ich den jetzt noch ein bisschen falten möchte, nachdem er schon ziemlich gut aufgegangen ist, habe ich ein bisschen Fett noch dazu gegeben. Dann wässere ich meine Hände mit eiskaltem Wasser. Ihr könnt da auch gerne noch mal ein Schlückchen Öl in das Wasser reingeben und dann ziehe ich den Teig nach oben und falte den immer übereinander. Dadurch entsteht Spannung und der Teig geht richtig schön auf. Dann um 90 Grad drehen und dann das gleiche noch einmal. Also hochziehen und dann übereinander lappen. Das nennt sich Coil und Fold. Es gibt noch Stretch und Fold. Funktioniert genauso. Also falls es für euch einfacher ist, dann könnt ihr auch das gerne machen. Wenn ihr wollt, könnt ihr diesen Schritt aber auch weglassen. Das heißt, ihr habt dann trotzdem ein tolles Kastenbrot. Mit diesem Strecken und Falten wird es einfach noch mal ein bisschen fluffiger. Dann nehme ich meine Kastenform, den Teig habe ich kurz zur Seite gestellt, fette die ein
Das könnt ihr mit Butter, Margarine oder wie jetzt bei mir mit Pflanzenöl machen. Mein Ghee war zu dem Zeitpunkt leer, sonst nehme ich das tatsächlich immer ganz gerne. Und falls euch solche Rezepte interessieren und ihr mehr davon sehen wollt, abonniert gerne kostenfrei meinen Kanal. Ich freue mich da riesig darüber. Und wenn ihr Fragen oder Anregungen habt, schreibt es mir bitte auch gerne in die Kommentare. So, die Form ist eingefettet, jetzt kann der Teig rein, aber ich möchte es noch ein bisschen kerniger haben, deswegen kommt bei mir noch so eine Saatenmischung mit so ein paar feinen Haferflocken mit hinzu. Das könnt ihr entscheiden, wie ihr möchtet. Ihr könnt auch zum Beispiel unten nur Sonnenblumenkerne reingeben. Ich war bei den Sonnenblumenkernen ein bisschen vorsichtiger, weil die auch wegen dieser Entzündungsgeschichte nicht ganz so gut sind. Aber Saaten generell ja auch sehr perfekt sind für die Ernährung. Also von daher kann ich sehr empfehlen, da unten nochmal Saaten reinzumachen, obendrauf als Topping kommen die gleich bei mir auch noch drauf. Dann geht der Teig jetzt hier rein. Bei mir reicht das hier von der Kastenform. Ich verlinke euch natürlich das Equipment, was ich hier nutze, gerne auch nochmal unten in der Beschreibung. Und das ist jetzt zum Beispiel eine Form, die habe ich von Amazon. Falls ihr da auch bestellt, dann findet ihr auch in der Beschreibung meinen Amazon-Shop. Da gibt es immer mal wieder Neuigkeiten und vor allem schöne Listen, bei denen ihr auch Angebote habt. Also guckt da gerne nochmal rein. So, das Ganze geht jetzt hier in den Backofen und nach dem Backen bitte direkt aus der Kastenform nehmen. Ansonsten werden die Ränder so ein bisschen lätschig. Lasst es dann auf einem Gitter auskühlen. Ich mache das meistens über Nacht, dass ich das Brot zum Beispiel abends backe. Und am nächsten Morgen haben wir wirklich schönes, frisches Brot da. Guckt euch das an. Es ist wirklich super einfach und unkompliziert. Und dann könnt ihr es erkennen. Das lässt sich super einfach durchschneiden. Bei so weichen Teigen empfehle ich auch noch mal eben kurz vielleicht mit dem Thermometer die Kerntemperatur zu messen. Die sollte mindestens 90, besser aber auch 95 Grad betragen. Das ist hier der Fall und schaut mal, super saftig und auch noch fluffig. Richtig lecker. Also, ich wünsche euch da viel Spaß beim Nachbacken. Wir werden uns das jetzt schmecken lassen. In diesen Videos sehen wir uns wieder. Ich freue mich schon sehr darauf und sende euch liebe Grüße. Eure Emma.